Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 im Frühling mit dem lieben Manu. Hallihallöchen, zwoimol Heckantrieb. C600. Holden. Holden? Ja, Holden. Holden. Ja. Oder Dual Holden. Ja, en VL Group A. Nein. Nein. Was hast denn du da für Staubsaugernosen dran? Hey, das ist ein Hudson. Ein Hudson? Es ist für die Luftkühlung. Kennst du das nicht? So, Beschleunigungsduell. Geil! Hat funktioniert. Ja, bei mir geht auch nicht recht viel mehr, also tu dir nicht alles. Hoppala, Entschuldigung, das wollte ich nicht, tut mir leid. Entschuldigung, Entschuldigung. Oh, leck mich in Arsch. KI. Oh, leck mich in Arsch. Hallo? KI. My like. My like? Give me my like back to me. Und es gibt ein Like auf das Video. Ja, jetzt zeigst du auch mal. Du hast den aus. Ja. KI drängt mich und dann tut mir der Arsch ab. Jetzt fährt der KI noch in den Arsch rein. Wenn er eh schon so schwimmt. Oh, in den Arsch? Was? Oh, die fährt mir so in den Arsch rein. Mein Gott. Schlimmer wie der Bundeswehr damals. Hä? Was? Was? Stimmt, ich war gar nicht in der Bundeswehr. Verstehe die Frage nicht. Was für Bundeswehr? Hä? Ja, Mann, das ist eine Straßenveranstaltung und kein Dirt. Ja, das war Dirt. Was mein Problem ist, ich drift mehr wie alles andere, was ich tue. Weißt du, was mein Problem ist? Ich hab eigentlich nur auf Straße getunt, aber im Dirt fühle ich mich ganz schön wohl. Dirt hat jetzt auch kein Problem. Ja, Mann, das wird ein Straßenrennen. Nein, Straßenrennen ist das letzte. Ist ja dort gestanden. Na, Dirt. Ja, ist eh wurscht, hilft eh nicht. Kann ich nicht aus, ja? Kannst du eh nicht aus deiner Haut. Nein, aber ich fühl mich ganz schön wohl im Dirt. Scheiße. Was drehst du die ganze Zeit im Begrenzer umeinander? Schalt doch, du dumme Scheißhauskisten. Hey, Mandu. Ja? Kannst du noch ein wenig etwas holen? Ja, kannst du noch ein wenig etwas holen? Nein. Gut, ich probier's. KI! Was ist mit dir? Bist du wahnsinnig, möchtest du mich umbringen, oder was? Geht ja gut los. Oh, passt, ich hab bloß vier Gang. Ja, schon wieder super. Ja, den fünften. Hui! Ja, ja, noch etwas geholt. Was? Ein Zaun? Letzte. Ja oder nein? Es wird schwierig. Das wird knackig. Das wird schwierig. Aber nicht nur für mich, Dennis. Nein. Oh, mein Auto schwebt in der Luft. Oh, meins auch. Geil, geil, Alter. Ah, geil, Alter, was sag ich dir? Von Holden gefährt. So heißt die Meisterschaft. Von Holden gefährt. Ohne Scheiß. Die heißt das so. Glaubt er mir wieder nicht. Das glaubt er mir wieder nicht, weil er mir's wieder nicht glaubt, der Hamid hier. Ja, hilft doch nicht. So. Manuel, du bist vor mir. Ja. Jawohl! Jawohl, da! Da, da, Manuel, da geht was. Ja, ja. Schei! Und jetzt ei, La Granata, okay? Okay, cool. Hat funktioniert. Ja, ja. Komm, da geht noch was. Da geht gewiss etwas. Ich weiß zwar nicht was, aber. Also mein Schaltvorgang ist wesentlich langsamer wie der von der KI. Gut, dass ich nicht so oft schalten muss. Das Gefühl hab ich auch. KI hat gefühlt drei Gänge mehr. Na komm, saug dich ran! Haben wir schon wieder beim Saugen. So. Ja, ja, vor mir rübergestiegen, hast du recht. Uschi! Uschi, Finger weg von meiner Ah, Alter, was is mit der KI? Die is so passiv-aggressiv. Passiv-aggressiv. Okay, das war jetzt nice. Oh, bei mir auch. Oh, ich komm wieder nicht um. Oh, wir haben drei Runden. Also, da geht was. Da ist was drin. Da seh ich mich. Ja, ja. La Bombada. Aber Platz is ein Platz. Also, bis jetzt hab ich noch kein Rennen dabei gehabt, das, wo ich so ganz gemütlich einfach gefahren bin und labern könnt hab. Ich muss mich jetzt mal konzentrieren. Ja, das is ein bisschen herausfordernd. Jetzt, wir fahren auch lauter Strecken, die wo wir noch nicht gefahren haben. Die, meine ich, haben wir schon öfter gefahren. Die kommt mir jetzt aber nicht so hart bekannt vor. Nein, nein, also das nicht. Oft nicht, aber die haben wir schon ein paar Mal gefahren, aber ich glaub hauptsächlich im Winter. Leitst du mal von meiner Nasenficker fahren darfst, Leonard. Das hat mir jetzt wieder so viel Zeit gekostet, dass mir der Miro ba... Hallo! Hallo! Alter, Vater. Geh halt einfach weg, du dummes Stück Scheiße, ich verlier wegen dir so viel Zeit. Oh, das war schön. Jetzt zieh, Junge, zieh. Da geht was. Aua! Mann, du! Ich hab den Platz an der Sonne! An der Sonne, mein Jung. Ja, dann fahr mal. Ja, ich fahr jetzt mal vorne weg, ne, du? Ich komm schon. Ich komm schon. Mach dir um mich keine Sorgen, du. Mach ich mir eh nicht, bei dir is eh Hopfen und Malz verloren. Was für Hopfen? Die Hopfenernte war schon. Nee, du. Ist ja erst Frühling hier. Ich rast jetzt so aus. Fährt der da wieder vor die Schnauzen, kommt da einer von der anderen Seite. Bergauf schnupf dann wieder. Ja, ja. Bergauf ist ein guter. Ja, oh, ja, ja. Ja, freu mich aber ans anderes, du. Da geht noch was, Kim, da ist noch was drin. Ich weiß zwar nicht, was bei dir drin ist, aber bei mir ist ein Spezi drin. Das ist angestanden von gestern, weil ich den Deckel nicht drauf da hab. Der ist da quer, siehst du doppelt so viel. Wirklich? In der Regel. In der Regel. Da geht noch ebbs! Und wenn's ein Gickerl ist, das wo über die Straße läuft. Ah, aber es geht noch ebbs. Ha. Hey, ha. Ach so, ist jetzt gut? Ah, du wirst es nicht glauben. Nein, dann geht nichts mehr. Aber da ist der Ziel. Aber lass mich raten, du bist Förster. Ja, ich bin Förster. Du bist Fünfter. Ah, ist okay, nimm mich mit. Du kannst alles picken, das ist überhaupt kein Problem. Ich hab damit kein Problem. Ja, jetzt auch vor mir. Du musst die Folgen morgen wieder schneiden. Ja, mei. Es ist bei mir vorbei. Morgen Nachmittag drehen wir Runden quasi. Wo drehen wir denn hin? An den See. Ach so. Aber nicht schwimmen, schwimmen ist scheiße. Kommt drauf an, wenn's wieder so ist wie heut, weiß ich nicht. Nicht so Larifari. Ja. Ja, heut ist schon zapfig aus. Ja. Ich bin vor einer Dreiviertelstunde Roller gefahren, das war schon sehr erfrischend. Oh, das glaub ich. Sehr, sehr, sehr erfrischend. So kalt war's, so kalt. So kalt. Oh, is des net a scheiner Meerblick. Wow. I want my Ferienvilla on this place. Wirklich? Don't know, can we do this? Ja, ja, freilich. Der geht schon wieder voll quer. Ja, es war gut. Ja, ja, eh. Wie genau in KI reingeflutscht. Achtung, Achtung! Wart, ich möcht an Platz freihalten, aber ich kann net. Ich komm net um mich. Der anner blockiert mich. Oh, jetzt schickt er mir KI rum. Hallo? Mein Name ist Manuel. Ich bin der Mann für die KI. Ah. Oh, das wird jetzt asslich. Was denn? Oh, da vorn wird's asslich. Die La Curvas? Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Das ist schön. Das wird jetzt böse. Gegen KI kannst du net ankommen. Das geht net. Na, du kannst noch so a schwares Auto haben und noch so viel größer wie das andere, die druckt die immer weg. Oh, Hilfe! Schwimmi. Ich schwimm besser wie der Manuel im Pazifik. Oh, das glaub ich sofort. Oh, leck mich am Arsch. Gehst du quer, siehst du net unbedingt mehr. Jawohl. Kann ich ausbremsen? Ja, hab ich auch da. Funktioniert, läuft, läuft der Lachs. Danke, KI. Der geht einfach sauber stark quer. Ja. Oh Gott, ich kann nix tun, das ist KI. Oh, wow. Die holt mich hinter uns, gell, Mann, du? Ja, ich geh schon. Wo soll ich gehen? Net so einfach, wenn im dritten Gang. Punkte daten's leicht. Wenn im dritten Gang die Reifen noch durchgängen. Ah, mir gehen jetzt im vierten noch durch. Das ist der letzte. Ich bin mir gar net sicher, ob ich ihn sicher hab. Aber irgendwie nutzt er den. Der schalt halt auch net, der Hami, weißt schon? Ja, jetzt verhungert er oft. Freilich geht die KI net rein! Wart. Da vorbei. Ja, voran, voran, voran! Jetzt ich kann net, ich kann net, ich kann net, fahr! Ich kann net! Was tut's denn? Nein! Rache ist Blutwurst! Ja, mach nix, voran! Los, Bruder, los! Ganz wenig Gas geben. Grad so ein Michael Gas. Das tut schon. Ja, net driften jetzt. Jojo. Das ist mein Driftmodus kaputt gegangen, glaub ich. Ah nein, da ist er wieder. Ja, wieder gefunden. Halt die Schweine auf! Oh Gott, die kleben mir am Arsch. Ja, das ist gut. Mir net. Ja, einer muss einfach. Ja, eh. Komm, Mann, du! Zieh sie! Gib mal Vollgas. Vollgas. Rückwärts. Hab ich gehabt. Beide hängen wir an der KI und keiner kommt weiter. Und keiner kann viere zusseln, weil keiner davor zieht. Oh, Leid. Tja, nächstes Mal wird's wieder Allrad. Mal schauen. Wieder was gelernt. Leute von heute, das soll's gewesen sein. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Freitag. Bis zum nächsten Mal. S100 im Frühling. Letzte Etappe für uns. Schaut auf Instagram vorbei, schaut auf Twitch vorbei. 18 bis 21 Uhr, Dienstag und Donnerstag. Bis dann. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Oh, ich glaub, da kommt was. Nix. Ich habe einen Wheelspin und was bekommen wir da draus? Oh. Dass ich oben eine verfluchten grünen Items krieg oder 10.000. Geil.